Herzlich willkommen auf meinem Kanal Toms Work. In den letzten 2-3 Projekten haben wir das Schleifbrett da verwendet. Und wie ihr seht, das hat sich bewährt, aber wir müssen das noch ein bisschen verbessern. Weil das mit dem Klebeband allein, das hebt nicht auf Dauer. Und jetzt habe ich mir da vorgestellt, dass wir da einfach mal probieren, wie das ist, wenn wir da das einfach mit Holz niederklemmen. Und ob das allein mit Holz ausreicht oder ob wir da noch irgendwelche Spitzen oder irgendwas machen müssen, dass das Schleifblatt sich nicht mehr bewegt. Und seitlich hat es recht gut gehalten, das mit dem Klebeband. Aber ich denke, da werden wir auch noch mal so ein kleines Blatt dazu machen, dass das gerade fixiert wird. Weil ich möchte es einfach so einfach wie möglich beibehalten. Weil das war einfach sehr hilfreich, das Brett. Und dass es jeder ganz einfach nachbauen kann. Einfach eine Platte, Schleifpapier, Holz drauf, niederschrauben oder niederzwingen und fertig. Mehr brauchen wir da nicht. Und das probieren wir jetzt. Jetzt denkt ihr euch sicher, wieso hat er das jetzt so angekleimt? Da braucht man die Standverrichtungen da nicht mehr. Aber ich habe mir was dabei gedacht, sondern das Schleifblattel, wenn wir das jetzt nur auf der Spanplatte da liegen haben, dann seht ihr das rutscht ohne Widerstand. Und wenn wir das jetzt da drauflegen, seht ihr das? Also, die tut er echt nicht fest. Und da kann ich drucken und die Spanplatte bewegt sich kein Millimeter. Das ist also der Grund, warum ich das da aufgeklemmt habe. Das ist mir noch jetzt kurz davor eingefallen. Und jetzt habe ich da schon die 2 Spannvorrichtungen montiert. Da werden wir jetzt das Schleifblattel, das habe ich auch schon vorbereitet. Das habe ich so lange gemacht, gerade dass es ein bisschen hinten ausschaut. Man kann es vielleicht eine Spur länger machen, dann kann man das ein bisschen besser spannen. Aber so reicht es vollkommen. Jetzt werden wir das einspannen.